Ich werde einen Mann darstellen. Kommt, versetzt euch in meine Fantasie und seht ihn vor euch. Nicht länger will er der einfache Landjunker Alonso Quixanas ein, sondern ein wagemutiger Ritter mit Namen Don Quixote de la Mancha. Hört mich an, du fürwahr unerträgliche Welt, nichts Verderbteres atmet als du. Und es schleudert sein Banner entfaltend ein Held, den Handschuh der Fäde dir zu. Ich bin ich, Don Quixote, der Herr von La Mancha, mein Schicksal ist ein Ruf und ich geh. Und der Sturmwind der Fernse, trage mich vorwärts, wohin auch immer er weh. Lass mich nah bei dir stehen und berühr ich dein Haar, flieh nicht von mir und fürchte dich nicht. Diese Hand, sie will sehen, wie lebendig du bist. Kein Phantom, das sich auflöst im Licht. Dulcinea, Dulcinea. Hab gesucht, gewünscht, geträumt dich. Ja, du bist goldendes Mavrino und tausend Taten hochgeehrt. Durch Don Quixote de la Mancha wirst du noch höheren Ruhmesser wert. Oh, du, Großtur, du, du Prahler, in einer solchen Nacht seiner Eitelkeit nachzugeben. Nein, nein, Don Quixote, atme dich tief ins Leben ein und deck daran, wie es gelebt werden sollte. Die Sendung jedes wahren Ritters, sein Befehl, nein, seine Freiheit. Er träumt den unmöglichen Traum, bekämpft den unschlagbaren Feind. Er träumt den unterragbaren Kummer, stürmt vor, wo der Tapferste flieht. Er bricht das unrichtige Recht. Er liebt, keusch und flammend von fern und erreicht noch mit dem müdesten Armen nach dir, unerreichbarer Stern. Das ist mein Ruf, ich folge dem Stern, wie glücklos auch immer, wie unsagbar fern. Und ich wage den Weg und ich frage nicht viel. Immer will ich zur Hölle zu gehen für ein himmlisches Ziel. Und ich weiß, Volk auf Erde nicht verleu, meinem höheren Ruf, dass ich dann predgetrost roben an vor dem Herrn, der mich schub. Und der Welt wird ein helleres Licht, weil ein Mann, oh, so hoffnungslos gern aus der Nacht, selber blind noch gereicht hat, nach dir, unerreichbarer Stern. Wer die Gerechtigkeit hat, triumphiert, euer Gnaden, ihr seid verletzt. Vielleicht ist es Wahnsinn, sich Träumen hinzugeben. Vielleicht ist es aber auch Wahnsinn, normal zu sein. Aber ganz gewiss ist es der allergrößte Wahnsinn, das Leben so zu sehen, wie es ist. Anstatt, wie es sein sollte. Die Vertrauen des Ruhms, der rufen der Mieter nach mir. So nach eurem Ruf soll ich ziehen. Der Ruf geht herbei, neben mir, bei den beiden an ihn. Ein Gapel, der verhebt, und sie, der ich dien. Ich bin nicht, doch nicht heute. Der Herr meiner Mannschaft, der kippt alles gut und mir geht. Und der Sturm mit der Felsen, der Arme nicht ohne. Oh, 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 oh. Auch immer mehr weh. Oh, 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 oh. Ich bin nicht. Ich bin nicht. Vielen Dank.